En azından 5-6 tane elle tutuyorsun. Aber das Ganze ist nicht ja, schön. Ja. Ja, genau. Und sie bedankt sich jetzt ganz Zeit, ne? Also ich würde sagen, das steht halt nicht völlig verlegt. Problem können wir beheben. Auch hier ist es sammeln. Nee, ich hab mich schon wirklich ausprobiert und ich habe das schon die ganze Zeit gekostet. Finde ich geil, dass du das Dann. Ja. Ja, noch.
Da gestimmt auch Jana. Viele Leute, die abends stimmt. Das weißt du, das macht das nicht mehr. Nicht mehr gefüttert.